Ne. Zieh doch eine Schneespur hinter dir her. Hm? Hey, komm mal schnell raus da. Ja, klar. Oder geh mal schnell. Ich frage mal schnell, ob es bei mir vielleicht ein Bug ist, dass ich das nicht sehe. Geh mal dahinter. Nein, da. Zum Schneemann dort hinten. Bitte, bitte, nein! Da. Nein, bei dir ist sicher nicht. Komisch. Wieso hat Ich habe ein Update. Das wäre komisch. Normalerweise hat er es nicht. Ich habe nämlich auch schon angebaut. Ja, ich habe ein Update. Ich hab mich abgeholt. Ach, Menno. Schnell, zu schnell, das ist kein Schnee. Komisch. Ah, ist das, weil wir vielleicht auf einem Vulkan sind? Dann gehen wir mal rüber. Nein, geh nicht rüber. Eine schöne Landschaft. Ja, Wow. hopp. Hopp. Und ich würde einfach noch einen ansetzen. Ich glaube schon wieder einen kleinen Ansatz. Hopp. Was kommen wir wieder zurück? Komm. Fick dich, du nuttige Spinne. So. Ich geh schnell mal rum. Hopp. Rum. Also du hast Blaze Inventar. So, jetzt mach doch Schnee am Boden. So macht er keinen Schnee. Mega lustig ist es mit Schnee bei einem Monster. Aber. Bin ich schon so, dass ich den Vulkan Nein. Keine Ahnung, von wo die auch kommen. Ah, da oben haben wir ein Loch. Immer noch. Sind die schon relativ. Hast du ein paar Fackeln, ne? Ja. Wir kämpfen gegen dich. Hä? Wieso macht der keinen Schnee? Das verstehe ich nicht. Wieso macht er keinen Schnee? Kein Schnee. No snow. Doch, mach ich jetzt doch Schnee. Oh mein Gott. Der produziert irgendwann Schnee. Àss geht àber des het doch da Schnee produziere. Da versteh ick nìt. Fehl. Ah ja. Was machst du grad? Was? Mach die Haare schön. Mach die Haare schön. Ja, ich hab mich mal in den Keller geschaut. Wo ist eigentlich der Eingang? Da, nein, da hinten. Ja. Da will ich aber rumlaufen. Und ich mach da noch überall Cables drüber. Aha, okay. Damit man sieht, wo runter und rein und raus ist. Ja, nicht überall. Gut. Sehr gut. Ja. Ich habe auch nicht das kann Wirklich kann man so überbauen. Hm? Nein, mit denen kann man das. Ja. Das regt mich jetzt auf. Ta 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 ta. Weißt du, wenn ich draussen freigesetzt habe? Aber mal schnell bitte geschlafen, dass er rausgeht. Oder kannst du mal schnell ausloggen? Ach nein, ich kann nicht schlafen, der hat der Monster nearby. Ah, jetzt geht's. Nein, noch nicht. Ach ja, wo los doch nicht. Ja, weiß ich nicht, glaub wo. Schubidu, lass dir lass dir lass dir. Schubidu, Schubidu. Schubidu, lass dir Ja, das ist lass dir. Ich wechsle nur Texture Pack in der Hoffnung, dass sie nicht abstürzen. Texture Pack tut den Augen weh. Ja. Ich habe so schon Pilz. Was? Thanks a lot. Oh, das ist jetzt nochmal. Da geht's again mit dem neuen mit dem alten Texture Pack, weil das neue hat mich irgendwie aufgeregt. Aber das sieht doch da nicht schön aus mit all dem Dirt. Geht das echt noch? Nein, das darfst du nicht zumachen da. Wieso hast du da Dings reingesetzt? Da? Du musst dort reingesetzt haben. Dort, wo die Pipe war, über dem Motor. Ja. Hat dort alles ausgefüllt. Dort, das hättest du nicht ausfüllen dürfen. Das ist Buildcraft. Das geht dann weg. Okay. Ja, musst du das alles haben, das regt auf. Wieso? Was? Wenn ich da viel muss durchlaufen und Sachen bauen. Eben, darum habe ich einen Weg gemacht. Nein, ich muss da so quer durchs Zeug laufen. Hallo! Ja, warte, Das ist mir gar nicht gut gewesen. Das Scrap bin ich, das nur das aufholen jetzt. Und dann nehmen wir den Automatic Crafting Table. Kann ich ihn raus tun. Hallo! Mach mal noch die Türe zu. Geil, das geht sogar noch. Was? Ja, da mit dem ein Pipes halb durchtrennt. Also ich mach schon die Türe zu. Sie mich? Was ist los? Wieso brennst du? Wieso brennst du? Oh, wir sind gerade am Aufnehmen. Yeah! Ja. Sieht geil aus. Nein, ich kann den Kristall nicht gemacht. Mhm. Ah, ich hätte eine Kiste gemacht. Okay. Oh, das regt mich auf da hinten. Übelst. Nicht nur das überhaupt das Lava da. Welches Lager? Das Lava, die Lavalampe. Das sieht einfach geil aus und es ist vom Vulkan ausgeht, die Lava dort. Und ich finde, es sieht eigentlich noch cool aus. Ja, könnte ich irgendwo anders anmachen. Nein, schau das dort, das sieht cool aus. Es ist in der Mitte vom Vulkan, da können wir uns immer orientieren. Und wenn wir den Weg willst, baue ich da noch weiter. Ich komme da auch nicht bei mir aus dem. Was auch immer. Also jetzt haben wir eigentlich die. Also jetzt würde ich eigentlich die Melonenfarm bauen. Wo?